wie Sommer in Domburg leben alle am Rhythmus vom Herbst. Durch Wein und Trauben machen die Besonderheit vom Dorf. In der Gossa schmeckt sogar manchmal noch im Jahr. Touristen von der ganzen Welt und von der Gegend kommen, für die Stimmung zu erleben. Und wir machen mit. Es geht los! Dombasclaville, c'est une cité viticole, une des plus grandes en Alsace. 470 hectares de vignes sont plantés sur le sol de la commune. In Domburg fährt der Zug alle Tage durch die Gossa und Trauben. Durch die troisième âge von Hilsa los Tirfiera. Touristen kommen aus dem Elsass, aber auch aus Japan oder Amerika. Sie sind alle viel mehr für Domburg entdecken. Ich mache den Zug mit Touristen 16 Jahre mache ich das. Und ich habe festgestellt, dass dieses Jahr c'est mehr Leute in dieser Periode vom Herbst schon wie schön Wetter ist. Ne? Und wie ein bisschen Traben ziehen die Leute an und auch unsere Wein im Elsass sind wieder. Frankenstein, ça veut dire ici on est sur les grands crus. Toutes les vignes qui sont sur ce côté-là, c'est les grands crus de Dombasclaville, qu'on appelle les grands crus du Frankenstein. Es ist ein ganz grosser Rebberg und das gefällt uns so schön. Man hat Dombach noch nicht so richtig gekannt. Wir sind ungefähr 30 Kilometer von hier, aber es ist sehenswert. Die Familie Ruelmond-Schütz organisiert die Besucher für neue Kunden auf Domburg zu bringen. Die Station ist natürlich immer eine Weinprobe. Gesundheit. Das gilt da. Es ist wunderbar. Es ist ziemlich Zucker. Ja, und er ist prima. Dann ist aber die gerne gewinnig als die gerne Weisswein. Aber der ist mild, ja. Wenn er den Wein geschmeckt hat, von Lisch kommen sie zurück. Sie haben nicht wissen, sie von Hilsen darum. Ein Katzensprung sind sie da. Und dann können sie euch wieder ein bisschen Wein kaufen von der Royal Mann, natürlich, wenn das geschmeckt hat. Ja. Gerade so ist. Der Wein gehört zu der Geschichte vom Dorf. Und die Einwohner wollen das Erbgut mit den Besuchern teilen. Der Louis Holler empfängt regelmäßig Touristen in seinem Atelier. Er zeigt ihnen, wie er noch selber alle Fässer vom Familienbetrieb rangiert. Das ist gemacht, dass man die liefern kann. Oder nur drückt man noch Spanier in die Garigel. Dann macht es wieder dicht. Der Papa hat mir alles gelehrt. Also eine große Freude habe ich euch fürs zu machen. Und so bin ich sicher, dass unsere Barrigen schön gehabt sind. Sein Papa war der letzte Kiefer von Domburg bis 1978. Mittlerweile im 19. Jahrhundert haben noch 56 Personen auf der Kieferei geschafft im Dorf. Mit dem Museum will der Louis Holler das Handwerk wieder ins Licht bringen. Der Kiefer war auch der Mann, der im Keller geschafft hat für die Weinbücher, zum Beispiel den Weinablegen, Derl aufmachen und zumachen. Der Weinladen, der Kiefer von jedem Dorf, war der Önologe. Von jeher hat Domburg seine Einwohnerzahl vermehrt während der Herbstzeit. Früher haben die Herbster meistens im Dorf geschlafen. Tag und Nacht war etwas los. Am Abend war Leben im Dorf. Wir hatten ein paar Wirtschaften, die am Abend extra ein bisschen so Herbstthema hatten. Nur die Leute, die unter in der Abend waren, sind am Abend zusammengekommen. Die Winzer wollen mit dieser Tradition weitermachen. Die verschiedenen Generationen treffen sich regelmäßig noch am Herbsttag, teilen ein paar gute Weingläser, manchmal bis spät in die Nacht. Quasi am Mittag. Das ist der schönste Moment des Tages. Der Casco am Morgen und am Abend der 4 Uhr.